Neues Mountainbike, total happy, eingefahren. Irgendwann dachte ich mir, komisch, also Bremsen sind gut, ne? Bin dann ein bisschen rumgefahren, so viel bin ich noch gar nicht gefahren. Irgendwann so ein paar Downhill-Szenen gemacht. Ich glaube, an einem Tag war es dann ein bisschen nass, feucht. Seitdem habe ich dann immer diesen quietschenden, knarzenden Ton hinten auf dieser Bremsscheibe. Und dachte mir, irgendwann vorne ist okay, aber hinten ist irgendwie, also wird dann richtig, also ich glaube, das ist, glaube ich, das nerventötendste bei Mountainbikern, quietschende, knarrende, knarzende Bremsscheiben. Ne? Also ich dachte eigentlich, ich kaufe mir jetzt ein Mountainbike. Also ich bin jetzt 21 Jahre lang habe ich ein Highbike abgedödelt. Also wirklich runtergefahren, 21 Jahre lang. Mit zwei Gummibremsbacken. Und ich glaube, ich habe die Gummibremsbacken in 21 Jahren nicht ausgetauscht. Und ich habe das Fahrrad wirklich hart rangenommen. Jetzt dachte ich mir, ich kaufe mir ein neues Mountainbike mit Bremsscheiben und habe dann irgendwie meine Ruhe, mindestens für die nächsten 10 Jahre. Ich muss da gar nichts anrühren an dem Mountainbike. Moment, ich muss da kurz mal was abstecken. Das ist was nerventötend, der Ton. So, und jetzt nach 2 Monaten Fahren, irgendwann kam dieses quietschende, knarzende Bremsscheibengeräusch hinten auf dem Hinterrad und ich dachte mir, das gibt's doch nicht. Hab's aber gesagt, es klingt wirklich scheiße, macht auch nicht so viel Spaß. Nach einer Woche dachte ich mir, das ist jetzt wirklich, ich muss das jetzt echt mal testen mit der Scheibe hinten, irgendwas stimmt da nicht. Ich habe das dann mal auf so einer geraden Strecke getestet, nur die hintere Bremsscheibe benutzt und das war eine Bremskraft von gerade mal 5%, also 95% Defizit an Bremskraft. Ich bin eigentlich froh, dass ich nicht irgendwo Downhill gefahren bin. Weil wenn es scheiße läuft, merkst du Scheiße, ne? Bloß 5% Bremskraft, das geht richtig in die Hose. Also wenn du vorne noch dann auch keine gute Bremskraft hast, dann siehst du ziemlich beschissen doof aus eigentlich. Und ich bin eigentlich wirklich ein wilder Fahrer. Also ich bin ja nicht so ich nehme das Fahrrad nicht wie so eine Hausfrau. Für mich ist das wirklich ein Männerding, ne? Ein Mountainbike. Das ist nicht zum Streicheln. So, jetzt habe ich mir gedacht, jetzt musst du den scheiß Ton da irgendwie wieder rauskriegen. Erste, was ihr besorgt, ist euch hier Fettentferner. Entfernt Schmutz, Öl und Fett. Nehmt euch am besten Kleenex, einmal gut draufsprühen und dann entfetten. Ne? Einfach Rad drehen und dann schön hier erstmal richtig schön entfetten. Ne? Das Ganze, das muss alles weg hier. Also ich weiß gar nicht, wie das. Ich bin jetzt gerade einmal Downhill gefahren, um dieses Knarzen da rauszukriegen. Das ist ja eine Endlos-Story, dieses Thema Bremsscheibe. Also da sieht man mal, ich habe die jetzt schon entfettet, habe die jetzt eingefahren sozusagen. Also ich halte nicht viel von den
mechanischen Bremsscheibenkonzept, so wie es ist, das ist wirklich scheiße, das muss man echt mal sagen. Ich bin da schwer enttäuscht von Mechanikern und ihrem Bremsscheibenkonzept bei Mountainbikes. Also jegliche Fette müssen erstmal runter. Ne? Das muss erstmal alles weg, bis das wieder blank ist, bis ihr dann beim letzten Kleenex da gar keinen Dreck mehr drin habt. Was macht ihr dann? Ihr nehmt Schmirgelpapier, Sandpapier. Ne? Also nicht zu fein, also ihr sollt es nicht polieren, die Scheibe, sondern ihr sollt die richtig etwas gut aufrauen. Ich weiß jetzt nicht, was das für eins ist. Steht die Nummer hier noch drauf? Nee, kann ich euch jetzt nicht sagen, was für eine Granulatur das ist. 60er, 80er. Also man sieht ja, es ist schon grob. Ne? Dann wieder Rad drehen. Schleifpapier hinhalten. Ja, und das macht ja mal so gut 5 Minuten, beide Seiten. Und das ist die einzigste Möglichkeit, um diesen Film zwischen auf dieser Backe wegzukriegen. Ne? Also das sind die Bremsscheiben. Ihr müsst das ganze Fahrrad nicht gleich auseinandernehmen. Hier, das ist die Bremsscheibe. Das sind 2 Bremsbacken sozusagen. Das ist ja hier die Scheibe und das ist hier die beiden Bremsbacken. Und ihr könnt, wenn ihr Glück habt, schafft ihr das, dass ihr durch eine aufgeraute Oberfläche von der Bremsscheibe das wieder rauskriegt, das Quietschen und Knarzen. Also das Knarzen, das Quietschen geht noch, aber das Knarzen ist ein Hinweis, dass ihr ganz wenig Bremskraftleistung habt, ne, auf der scheiß Bremsscheibe. Also das geht fast gen 2%, würde ich mal sagen. Also bei mir war es so, ich habe da gedrückt, da war nur ein Knarzen zu hören und mehr war da nicht zu hören, aber gebremst hat es nicht. Ne? Also wenn ihr da Pech habt und Downhill fahrt und eure Bremsscheiben nicht vorher checkt, dann seid ihr, also ich finde es gefährlich, also das Bremsscheibenkonzept. Also das ist die einzige Möglichkeit, beide Seiten anrauen. Und jetzt kommt die leider Gottes, die schweißtreibende Scheißarbeit. Also ihr müsst jetzt irgendwo auf einen großen Berg fahren am besten und die mal so richtig gut schleifen lassen erstmal. Ne? Also ihr könnt es machen, so einen leichten Berg runter, den Bremshebel leicht drücken und dann schön in die Pedale treten, dass ihr dann richtig schön die Pausbacken wieder leicht abschleift, weil die beiden Seiten habt ihr sozusagen aufgeraut und diese beiden aufgerauten Flächen reiben diese beiden Seiten von den Bremsbacken wieder leicht ab. Ne? Also nur so bekommt ihr das hin, dass ihr, ohne dass ihr gleich das ganze Fahrrad auseinanderbauen müsst, und dann halt wirklich fleißig treten, viel Bremsübung machen, ist ein absoluter No-Fun-Faktor. So Bremsscheiben einfahren, also das ist wirklich eine ganz bescheuerte, blöde Schweißarbeit, das muss ich jetzt echt mal sagen. Und wenn man Pech hat, irgendwie, dann ist es wieder nass. Also ich habe das ja noch nicht, so viel Zeit habe ich noch gar nicht gehabt, das alles zu testen hier. Ich dachte nur, ich habe jetzt mindestens die 10 Jahre meine Ruhe und muss gar nichts machen an dem Fahrrad. Und kann es so hart rannehmen wie mein letztes Gummipausbacken. Die 2 Gummipausbacken-Konzept hier. Aber also das geht wirklich nur so. Beide Seiten aufrauen, gut mit Schmirgelpapier, mit grobem Schmirgelpapier. Und dann auf den Berg fahren, bremsen, anfahren, bremsen, anfahren, bremsen. Das macht ihr 50 bis 100 Mal.
Und richtig testen, das kann man ja dann wirklich nur, wenn ihr wirklich mal so richtig Downhill und dann so 100 Meter lang mal richtig so 50 Meter richtig gut in die Bremse treten und bis dieses Knarzen komplett ganz raus ist. Und das kriegt ihr nur raus, indem ihr durch hartes Bremsen fangt leicht an und dann immer stärker werden. Also das leichte Bremsen bewirkt ja erstmal, dass diese Oberfläche auf den Pausbacken der Bremsscheiben, der beiden Bremsscheiben erstmal ein bisschen abgerieben wird, so dass ihr dann wieder die ursprüngliche Bremskraft zurückgewinnt. Ne? Durch diese beiden aufgerauten Flächen, die reiben sich sozusagen wieder ein. Die Fläche mit der Pausbackenfläche und die Seite mit der anderen Pausbackenseite der Bremsscheibe, der Bremsbacke. Ne? Die beiden Bremsbacken, die Seite und in der Mitte die Scheibe. Ne? Also das ist der einzigste Trick, so wie es ich hinbekommen habe. Ist richtig nerventötende Arbeit, aber ich kann nur raten, also das erste, was ihr macht, wenn ihr aufs Mountainbike steigt, also wirklich mal Bremsscheiben kontrollieren. Ne? Nicht, dass euch da irgend so ein möchte gern Fuzzi, der sich einen blöden Scherz erlaubt, euch die mal so ein bisschen schön einfettet und dann geht ja schnell, also ich wüsste jetzt nicht, also ich weiß jetzt nicht, wie das Fett dahin gekommen ist, aber also das ist so ein richtig nerventötendes Konzept, das Bremsscheibenkonzept bei Mountainbikes. Das sind nämlich, glaube ich, harzbasierend Resinscheiben, also organisch, also es ist nicht Metall. Ich weiß nicht, ob es Metall ist oder nicht, kann ich euch nicht sagen, aber eigentlich müsste das Metall auf Metall sein, meines Erachtens. Also organisches auf Metall, das ist irgendwie... Und wenn es nass wird, also so, wie gesagt, also das ist jetzt so der Tipp. Erstmal Ölreiniger besorgen, hier einsprühen, abschleifen, nochmal einsprühen, nochmal reinigen mit dem Ölfettreiniger und dann einfahren. Ne? Also wirklich 20 km/h beschleunigen, bremsen, auf 20 km/h beschleunigen, bremsen, auf 20 km/h beschleunigen, bremsen, ne? Bis zum Stillstand. Also das Knarzen merkt man, wenn bis zum Schluss, wenn ihr richtig hart den Hebel rannehmt und es knarzt immer noch so leicht, dann müsst ihr weitermachen. Also so lange, bis dieses Knarzen am Ende komplett weg ist. Ne? Nur so habt ihr dann die 100% Bremskraft, weil die ist wirklich wichtig. Also das wieder so ein bisschen Downhill raced, also mit 5% Bremskraft. Also ich habe jetzt noch nicht getestet, wie das ist, wenn man jetzt mal so 15 Minuten lang so einen Berg runterfährt, so wie in Südfrankreich, irgendwie mal so eine Serpentinenstrecke runter, bis die mal so richtig gut heiß wird, die Scheibe auch. Also ich habe das jetzt noch nicht getestet, ob das dann hält, auch mit den Bremsscheiben, das kann ich euch nicht sagen, aber das wird die Firma Cube wahrscheinlich dann schon selber machen. Ne?